Herzlich Willkommen! Hier ist User Paul mit dem Thema Debian Auflisten der Dateien installierter Pakete. Um alle Dateien eines bestimmten Paketes aufzulisten, existierte Befehl dpkg –l oder –listfiles, Leerzeichen, Paketname, z.B. gedit. Die Dateien, die von Installations-Skripts angelegt wurden, werden hier nicht angezeigt. Das war User Paul von OpenScreencast. Ciao und viel Glück!